Dieses Video wird präsentiert von Fantasy Inn. Hallo und herzlich willkommen aus dem Tabletop Basement und zu einer neuen Folge TBTV. Die Helden sind zurück. Herzlich willkommen zurück auf unserem Kanal und schön, dass du wieder eingeschaltet hast. Ja, nun ist es schon 10 Jahre her. Stößis Heroes wird dieses Jahr 10 Jahre alt. Denn 2014 hatte Thomas Stößer die Idee, Mensch, ich habe da mal eine kleine Idee. Angefangen eigentlich mit einem reinen Painting-Blog. Die älteren Zuschauer mögen sich daran noch erinnern. Damals hat man über Blogs kommuniziert. Und auch Thomas Stößer hatte damals die Idee, Mensch, ich möchte gerne einen Blog haben, weil Thomas war in der Bemalszene mehr unterwegs. Wir kennen ja so ein bisschen die Sparten, wir haben ja so die Spieler, wir haben die Bastler und wir haben tatsächlich die reinen Painter. Und Thomas gehört mit unter anderem auch zu den Spielern, ja, aber doch mehr oder weniger zu den sehr, sehr guten Malern. Und deswegen hat er damals die Idee gehabt, Mensch, in dieser Sparte gab es noch nicht so wirklich was und hat dann die Idee gehabt, Mensch, ich mache mal meinen eigenen Painting-Blog und hat dann angefangen, seine ersten Miniaturen dort zu zeigen. Thomas war schon immer WB2-affin und hat damals schon immer WB2-Modelle angemalt, war aber nicht so richtig begeistert mit den Modellen, die es so am Markt gab. Natürlich gab es Artisan, Warlord Games, damals gab es noch nicht so viele Firmen wie heute. Aber er war nicht so richtig zufrieden. Aus Gamers Sicht ja, aber aus reiner Painters Sicht waren ihm die Qualitäten einfach noch zu gering. Das war aber gar nicht so einfach, denn er konnte nicht sculpten. Also Sculpten ist überhaupt nicht seins. Er ist Spieler, ja, und er ist ein grandioser Bemaler, ja, aber Sculpten gar nicht. Also hat er sich ein paar Partner gesucht und hat damals angefangen, mit den ersten Sculptern zusammenzuarbeiten, wie zum Beispiel den Igor von Brother Vinny, sowie James van Schaik, der unter anderem für Malifaux und das 47 geknetet hat. Im Laufe der Jahre kamen natürlich noch weitere Sculptor mit hinzu, insbesondere hier zum Beispiel auch Andy von Daydream Miniatures, der auch einige Miniaturen für Stößi gemacht hat, und natürlich hat er auch mit verschiedenen Bemalern zusammengearbeitet. Stößi selbst hat natürlich viele Miniaturen angemalt, aber zum Beispiel auch Ruben von Heresy Brush, der zum Beispiel die Painting War Guides macht, war auch schon mit dabei. Bis zum heutigen Tag sind über 60 verschiedene Charaktere entstanden. Das habe ich selbst tatsächlich nicht gewusst bis vor einigen Wochen. Ich kannte natürlich die Stößis Heroes Range, natürlich, aber ich wusste nicht, dass es tatsächlich inzwischen über 60 verschiedene sind. Aber 2019 ist das ganze Projekt so ein bisschen in den Winterschlaf gegangen und auch erstmal nicht wieder aufgewacht. Natürlich, wir hatten auch eine schwierige Zeit, wir alle wissen, wovon ich spreche. Und 2019 fand dann die letzte Veröffentlichung statt. Das hat aber auch damit zu tun, dass Thomas selbst viel um die Ohren hatte,
viel beruflich auch im Ausland unterwegs war und somit keine wirkliche Zeit mehr gefunden hat, sich um sein Baby zu kümmern. Im Zuge von Operation Squad, was wir ja letztes Jahr released haben, wollte ich natürlich auch unbedingt die Charaktere von Stößis Heroes bei mir im Shop haben. Wir kennen Thomas auch schon viele, viele Jahre und ich hatte ihn schon vor einigen Jahren auch mal angeschrieben, dass ich sie gerne haben möchte. Zu dem Zeitpunkt war er leider im Ausland und wir hatten uns dann letztes Jahr erneut zusammengesetzt und dann erzählte er mir leider eine sehr traurige Nachricht. Er wolle gern das Projekt Stößis Heroes abgeben. Nach einigen Gesprächen sind wir dann aber tatsächlich übereinander gekommen. Und somit haben wir gesagt, okay, wir könnten uns vorstellen, dieses Projekt weiterzuführen. Einzige Bedingung ist, du musst weiterhin dabei bleiben, weil es ist Stößis Heroes und ohne Stößi kann es keine Stößis Heroes geben. Und nach weiteren Gesprächen haben wir uns wirklich zusammengefunden und auch Thomas fand diese Idee natürlich super, denn so richtig lösen konnte er sich, glaube ich, nie davon. Und von daher sind wir jetzt, glaube ich, ein sehr gutes, verpartnertes Team. Und Thomas kümmert sich wieder um die Sculpts, um die Ideen, um die Texte zu den Miniaturen, um die wirklichen Geschichten dahinter und wir kümmern uns um das Ganze drumherum. Diese Neuausrichtung hat natürlich auch dazu geführt, dass wir uns über einige Dinge ein paar Gedanken gemacht haben, wie zum Beispiel das neue Logo. Und natürlich haben wir uns Gedanken gemacht über weitere Releases, denn das letzte Release fand 2019 statt und das ist schon ein paar Jährchen her. Deswegen gibt es zum heutigen Tage, und das ist eine Premiere, ein neues Release von Stößis Heroes und das können wir euch hier mal zeigen. Das Ganze ist eine Vignette und zwar Friedhelm und Wolf nennt sich die Miniatur und wer die Serie Unsere Mütter, unsere Väter im ZDF geschaut hat, kann sich vielleicht an diese Szene aus dem Film erinnern. Wir haben aber noch einige mehr Ideen, denn gerade zu Operation Squad, wo ja eigentlich der Hauptgedanke herkam, haben wir einige Ideen und ihr werdet das tatsächlich schon in den nächsten Monaten schon feststellen, was wir da gemacht haben oder beziehungsweise was es dann dort geben wird und es wird natürlich jetzt weitere Releases geben. Erstens mal habe ich hier vor mir noch 10 unveröffentlichte Miniaturen, die werden wir jetzt nicht zeigen und natürlich haben wir noch weitere Ideen im Kopf, auch gerade in Bezug auf Operation Squad, wo wir auch immer mal jetzt den einen oder anderen Charakter brauchen, haben wir auch schon mit Stößi besprochen und auch er findet die Idee super. Und somit können wir weitere Helden und Charaktere in Stößis Heroes Range mit einordnen. Aber was sind eigentlich Stößis Heroes? Alles Charaktere aus dem Zweiten Weltkrieg. Und da aber die volle Bandbreite. Kanadier, Finnen, Japaner, Briten, Amerikaner, Deutsche natürlich, Sowjets und auch natürlich Partisanen und Resistance. Und wer kann Stößis Heroes alles gebrauchen? Naja, eigentlich jeder, der sehr gerne Miniaturen anmalt. Denn dafür sind sie einfach auch sehr, sehr gut gemacht. Denn Stößis Intention war damals dahinter, hey, ich möchte Miniaturen haben, die sich einfach wunderschön bemalen lassen. Aber natürlich auch für den Spieler. Gerade für Leute, die Bolt Action, Operation Squad oder was auch immer spielen, sind diese Miniaturen perfekt. Ihr könnt sie mit in eure Armee mit einbauen. Teilweise hat zum Beispiel auch Bolt Action die Charaktere in den Kampagnenbüchern. Das heißt, ihr könnt einfach eine Stößis Heroes Miniatur nehmen und sie einfach mit in eure Armee integrieren. Bei Operation Squad macht es natürlich auch super Sinn. Oder ihr verwendet sie einfach als Szenario-Miniaturen.
Und deswegen müssen wir euch einfach mal die Figuren zeigen, denn ja, viele sind auch gerade in den letzten 3-4 Jahren neu ins Hobby eingestiegen und wissen vielleicht gar nicht, dass es Stößis Heroes überhaupt gibt. Und wo könnt ihr sie jetzt kaufen? Natürlich exklusiv bei uns, aber wir haben natürlich auch ausgewählte Partner, zum Beispiel bei Frontline Games und zum Beispiel Battlefield Berlin. Aber natürlich auch im Ausland, zum Beispiel in Amerika, Things from the Basement, Great Escape Games in England und demnächst auch in der Schweiz. Und ich glaube, für jeden WW2-affinen Spieler und Maler ist in dieser Range sicher was mit dabei. Also schaut gerne mal bei uns im Shop vorbei und denkt dran, das neue Release ist ab sofort erhältlich. Habt ihr selbst schon eine Stößi Zero bei euch in der Vitrine oder sogar in eurer Armee integriert? Na, dann schreibt es gerne mal in die Kommentare. Es würde mich unheimlich interessieren, wofür ihr die Miniaturen tatsächlich benötigt. Ist es tatsächlich der spielerische Affekt oder sagt ihr, nee, tatsächlich die Miniaturen haben so eine tolle Qualität, dass ich sie einfach gerne bemale? Also haut es gerne mal in die Kommentare und vor allem, welche sind eure Lieblings-Stößi Heroes? An dieser Stelle bedanke ich mich fürs Zuschauen, natürlich an Stößi für das unfassbar geile Vertrauen und ich hoffe auf eine sehr, sehr lange Zusammenarbeit. Also macht's gut, habt ein schönes Wochenende. Schaut gerne mal in die Videobeschreibung, schaut bei unserem Partner vorbei, bei Instagram und natürlich unseren neuen TB Live-Kanal. Unbedingt mal reinschalten. Also bis dann, tschüss.